Es gibt auf Erden nicht nur den Einen. Es gibt so viele auf dieser Welt. Ich liebe jeden, der mir gefällt. Single, ja. Ich bin schon lang, ganz lang Single. Ich war schon mal verheiratet mit der... Wirklich schlecht. Wurscht. Ja. Und darum will ich dir heut gehören. Ich will dir Liebe und Treue schwören. Und wenn ich's fühle, es muss ja Lüge sein. Ich schlüge auch und bin da. Wenn du mit mir schlafen willst, dann lächle kurz. Ihr wisst, wie das ist. Man freut sich über kleine Geschenke. Ein Ring. 32% der Bevölkerung haben derzeit keine Beziehung. Sind wir alle deppert? Nein! Das ist manchmal nämlich gar nicht so schlecht. Ja? 32%! Da stößt du den Kanzler! Darf ich fragen, was der Grund für die Scheidung war? Absichtliches Heiraten! Ja, bitte! Hat's den Typ gesehen? Hat mir der Angst stört? Dreiviertelstunde lang in den Autobus. Das hat mir total unangenehm. Ich hab schon glaubt, irgendwas im Gesicht winken. Nach fünf Minuten hat er sich dann ein Herz genommen. Er hat es auf mich zu und bumm! Herz in die Hosen gerutscht und davon gelaufen. Und er wird sich auch ein bisschen schwer tun bei der Form pflanzen. Und sie ist allweil gerne oben. Und er hat es, das wird nicht gehen. Beziehung schaß! Beziehung schaß! Ohr! Beziehung schaß! Beziehung schaß! Uns eint alle der Wunsch nach einer lebenslänglichen Beziehung, die auf gegenseitigem Reichtum und Erfolg basiert. Man braucht schon ein bisschen Talent auch für die Frauen, ne? Aber jetzt ist man, keine Ahnung, ja? Vielleicht findet ihr's noch. Servus! Ist gut! Wer nimmt noch mein Drück? Beziehung schaß! Beziehung schaß! Beziehung schaß!